Gedanke 1. Die finno-ugrischen Wurzeln und die kulturelle Entwicklung der finnischen Sprache. Die finnische Sprache hebt sich durch ihre Herkunft und die Entwicklungsgeschichte deutlich von den Sprachen ihrer skandinavischen Nachbarn ab. Während die Sprachen Norwegens, Schwedens und Dänemarks zur indogermanischen Sprachfamilie gehören, ist Finnisch Teil der finno-ugrischen Sprachfamilie. Diese sprachliche Herkunft erklärt, warum Finnisch so anders klingt und eine komplett andere Struktur aufweist als die germanischen Sprachen Skandinaviens. Die Ursprünge der finnischen Sprache reichen weit in die Vergangenheit zurück und sind tief in den nördlichen und östlichen Regionen Eurasiens verwurzelt, wo die finno-ugrischen Völker lebten. Diese geografische und kulturelle Isolation ermöglichte es der finnischen Sprache, sich unabhängig von den großen Sprachentwicklungen Europas, insbesondere den indogermanischen, weiterzuentwickeln. Im Gegensatz zu den germanischen Sprachen, die durch Migrationen und den Kontakt mit anderen Völkern Veränderungen erfuhren, blieb das Finnische in vielen seiner Grundstrukturen unverändert und reflektiert die Traditionen und Denkweisen der finno-ugrischen Völker. Für Finnland ein geografisch isoliertes Land, das sich über Jahrhunderte zwischen Schweden und Russland behaupten musste, war die sprachliche und kulturelle Eigenständigkeit stets ein wichtiger Bestandteil seiner Identität. Während Finnland politisch lange Zeit von Schweden beherrscht wurde, behielt die finnische Sprache ihre charakteristischen Merkmale und blieb weitgehend unberührt von germanischen Einflüssen. Diese sprachliche Eigenständigkeit ist ein Ausdruck des Widerstands gegen die Assimilation und zeigt, wie stark die kulturellen Wurzeln des Landes sind. Die finnische Sprache steht somit symbolisch für die Fähigkeit Finnlands, äußeren Einflüssen zu widerstehen und gleichzeitig eine eigene, tief verwurzelte kulturelle Identität zu bewahren. Sie spiegelt die Einzigartigkeit des Landes wider und verdeutlicht, dass Finnland zwar geografisch nah an den skandinavischen Ländern liegt, aber sprachlich und kulturell in einer ganz eigenen Welt verwurzelt ist.